Weiter! Jetzt soll ich's heim hier fehlen. Stormy, ich dachte, ihr seid im Gefängnis. Was macht ihr denn hier? Ihr habt mich für Loserabend doch nicht etwa gedacht, dass ihr uns los seid, oder? Ah, jetzt werde ich ja verküßen, dass ihr uns den ganzen Spaß vermisst habt. Hier, äh, oh. Ich hab die Pixies befreit. Gerettet, hurra, aber die Trix sind raus. Oh, da, das da, das ist übrigens Stormy, ne? Hallo, hier. Leila Stormy, ne? Wir kennen uns, ja. Ich spiele erst dieses Laser-Kacke. Weil das ist... Ah! Ab und an verstehe ich dieses Spiel nicht. Bin ich ganz ehrlich mit. Ach, geschafft! Yay! Was ist das denn? Das sah ja aus wie ein Dillo. Okay, Fluch des Drachen. Drachenflug. Ich schieße alles! Ich schieße alles! Schalali, schalala. Läuft aber diesmal recht gut, dass wir mit diesem Zusatz-Power, wo die alle gelähmt sind, das ist sehr, sehr gut. Allmählich komme ich ganz gut hier mit klar. Warum hab ich mein Maul aufgerissen? Ach, geschafft, Gott sei Dank. Buh! Mein Treffer und ich wäre im Arsch gewesen. Im Eimer. Okay, weiter Text. Mit der komme ich schon klar. Ich dachte, na gut, Stormy ist ja eigentlich hier gegensatz vom User. Also die beiden hatten sich ja meistens immer in den Haaren. Okay, spielen wir mal wieder Sinn für Mode. Wir besiegen die Gegnerin mit unserem Sinn für Mode. Und da haben wir schon die erste Paarung. Okay, das waren zwei Tops. Ich kann mir nicht einfach zwei Tops übereinander ziehen. Dunkelblau. So. Das ist eigentlich das Blumenoutfit. Ist auch egal. Lila und Lila, aber waren leider dasselbe. Grün und... Da können wir das Lila weghauen. Lila und Grün. Orange, Orange. Lila. Was sag ich eigentlich mal Lila? Das heißt Lila. Jo. Welle 1 geschafft. Jetzt kommt Wave 2. Dunkelblau. Oh. Moment, das Auge war doch... War das nicht hier? Ja. Orange. Nochmal Orange. Dunkelblau. Ach, das war grün. Hellblau. Ah. Goddamn. So. Grün. Grün. So, was haben wir hier? Orange und Lila. Hellblau. Orange meint Orange, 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 Orange. Ach. Ja. Da, mach ich denn hier. So. Das ist jetzt reine Formsache. Ja, geschafft. Weiter. Oh nein, wir haben unser Bestes gegeben, aber sie ist zu stark. Oh mein Gott. Ich habe sie schon mal geschlagen und ich werde es wieder tun. Meine Kräfte sind so stark wie die. Ja. Ich bin zu stark. Oh Gott, ist das scheiße. Und sie werden immer stärker. Aber wir gleiten euch durch eure schwachen kleinen Fingerchen. Da sind schon da. Jetzt werde ich mal dafür rächen, dass ihr uns letztes Jahr in die Quere gekommen seid. Sfera. Capturans. Triga. Septerum. Hammerstein. Schalosch. Was? Ah. Äh. Tot. Na, schütz. Ja, Pazzi. Das war total irre. Du hast uns das Leben gerettet. Ich bin dein Paladin. Das ist mein Job. Bist du Rhinlocke? Der große Paladin von Ferendor. Fjord. Was? Der ist Skandinave. Nein, aber ich kenne ihn. Netter Kerl. Wer bist du denn dann? Alles winzig mit der Zeit aufklären. Wow, der ist aber geheimnisvoll. Oh. Malheu uns fliegt weg. Oh. Und süß. Oh. Und mutig. Äh. Danke, dass er mir geholfen hat, meine Pixie-Freundin zu befreien. Lasst uns doch alle einen anderen wenig näher kennenlernen. Ja. Hi. Hey, du bist so süß, kleine Pixie. Mein Name ist Newza. Ich komme aus dem Reich und meine Kräfte gründen sich auf Musik und Rhythmus. Hallo Newza, sehr erfreut. Mein Name ist Tune. Der Pixie-Gut benehmt. Oh. Ich kann euch helfen, Ordnung zu halten. Ich zeige euch mal meine Moves. Ja, und weiter geht's hier mit. Winx mit Newza, mit ihrem super tollen Gänz-Dingens-Kirchen. Ah, ist mir schwerer. Naja, wenn man's nimmt. Gut, die Mucke ist zwar immer dieselbe, aber... Es wird herausfordernder. Ja, das finde ich gut. Und alles wieder... Big! Ich bin mal gespannt, wie lang dieses Spiel überhaupt... ...ist. Zack, zack, zack. Bag, puff, puff. Naja. Ich muss schon da wo, bollte ich schon. Lustig. Ja, nur dieses Spiel ist nachher einiger... Wow, wow, wow. Zeit doch. Recht. Ein Tönig. Weil es sind halt immer dieselben Minigames, aber... ...sie werden herausfordernder. Oder... ...sie werden schwerer, so. Um's mal so rum... ...zu sagen. Tanz, Newza, Tanz! Oh, ich hasse für gewöhnlich solche Spiele, so Tanzmatten. Es ist einfach gut, dass ich keine Tanzmatte habe, sonst würde ich hier... ...aus dem letzten Loch pfeifen. Rang-Doppel-A. Genau, können wir auch mit leben. Wir haben zumindest nichts verpasst. Weiter! Ich kann euch helfen, um Ordnung zu halten. Ach, du Scheiße. Hä? Findet sie voll toll. Und sie auch. Hi, Kleiner. Ich bin Flora. Weitere mal Geen. Verbündet sich auf Botanik. Wer bist du? Äh, ich mag das. Freunden, ich sehe euch kennenzulernen. Ja, Chatter! Der Pixie des Plauderns. Oh Gott! Ja, Chat. Chatten halt, ne? Leider hat mir schon viel durchgezählt. Wow! Ihr seid noch netter und hübscher, als sie gesagt hat. Ihr müsst es gut verstehen, Flora. Besser Freund. Okay, du redest mal sehr viel, aber du bist ja so lieblich. Oh, ich habe keinen Freund. Oh, wohl aber viele Pflanzen, die mir gute Freunde sind. Verstehe ich schon. Besonders die Gurken nehmen oder die Bananen. Ach, muss ich jetzt von jedem einmal das Minigame nochmal machen? Naja, Don. Äh. Plop. Ey, blöde. Pflanze. Verschwinden jetzt aber ganz, ganz schnell. Ja, das hat gefruchtet, was? Fertig? Fertig. Und was ging jetzt? Fixe Monto. Und weiter. Und ja, sie lieben sich. Fertig. just. Fertig.